Hallo zusammen, wir sind da im Wald, weil wir haben uns die Idee gemacht, dass wir ein bisschen ein anderes Video zu machen. Nämlich haben wir wollen ein Nerf War machen. Wir sind da im Wald und wir haben schon mal, ich schwöre, wenn du mich abschießt. Wir haben schon einmal ausprobiert, das Spiel. Und es war mega scheiße gewesen, weil ihm seine Darts schiessen nicht richtig ab, weil es so billige Darts sind. Und ich finde meinen Dart nicht mehr, aber egal. Das Spiel wird so wack. Und wir haben uns Spielregeln ausgedacht, nämlich jeder von uns hat fünf Leben und nachher ist es so, wenn jemand abgeschossen wird, muss der amigs immer auf die Zahl zählen, die er noch an Leben hat. Das heisst, wenn ich jetzt getroffen werde, muss ich auf vier zählen. In der Zeit, wo ich zähle, ist es nachher so, dass er einfach alles andere darf machen. Das heisst, er kann Darts auflesen, er kann sich verpissen, wenn er Bock hat. Und nachdem ich auf vier gezählt habe, ist es nachher einfach so, dass wir uns 10 Sekunden lang gegenseitig nicht können abschiessen können. Wir nehmen das übrigens mit unseren Handys halt auf, damit ihr aus unserer Perspektive seht, wie wir halt schiessen. Darum ja, fangen wir einfach an. Also Leute, falls es juckt, es ist gerade richtig kalt und ich spüre meine Hände nicht mehr. Jetzt ist die Frage, wo er ist. Also, ich campe jetzt mal dort oben. Ich stelle jetzt mal einfach da an. Ich sehe ihn. Okay, ich habe gesehen, er ist dort ganz rein. Ah, ihn nicht getroffen? Oh. Nein! Du müsstest jetzt auf 14. 4, 3, 2, 1, 0. Scheiße. Okay. Er hat jetzt nur noch vier Leben. Ja, vier Leben. Er kommt. Okay, scheiße. Bleib weg. Du triffst mich von da nicht. Ich triff dich sicher. Ja. Ja, triffst du mich? Das ist die Frage. Ich kann nur das machen. Junge. Oh, Alter, was klaust du meine Darts, Junge? Nein, ich gebe dir sogar, ich bin nicht. Oh! Also, Update. Ich kann noch drei Leben und der Greg noch fünf. Hey! Oh, er steht. Okay. Er schnurrt jetzt irgendeinen Scheiß. Ich greife jetzt einfach an. Also ich gehe mal davon aus, dass er mich sieht. Sonst ist er echt blind. Okay, ich sehe nicht rein. Ich könnte halt einfach so da chillen, weißt du. Ah, scheiße, jetzt hast du auch die. Hä? Die kommt eh nicht, Alter. Oh, scheiße. Ja, genau. Wir haben gerade gesehen, es sind die drei Guten gewesen. Dann haben die sechs Guten. Aha, ja. Und der siebte ist jetzt der, der jetzt jammt. Okay. In der Zeit können wir mal wegsäckeln. Ach, ich schwöre, ich mach fast in die Hose, Alter. Es ist so kalt. Ja. Okay, er säckelt, er ist da hinten am Rennen. Ah, ich sehe ihn. Scheiße. Ich weiß nicht, wo er ist. Oh. Ich bin hure blind, wenn so Sachen. Ah, okay, ich sehe ihn. Ich würde sagen, ich sehe ihn manchmal nie, weil ich irgendwie hure blind bin. So Sachen. Okay, ich greife ihn, glaub so an. Hast du mich getroffen? Nein, du hast mich nicht getroffen, er ist vorbei. Ah, okay. Aber habe ich dich Ja, getroffen? nein, ist nicht. Ah, scheiße! Warte, jetzt kommt der Laden schon wieder, ich schwöre. Fast! No. Lappen. Scheiße. Nein! Okay, du hast mich. Nice. Oh. Oh Gott! Oh! Bisschen! Nein! Oh mein Gott! Ah. Ah. Au. Sehen, hat es Dornen. Au! Ich kann mal in seine Richtung. Ja, ich will noch mal etwas da. Nein, hau ab. Oh no, jetzt ist der Dart dort runter. Oh, das will mich. Ja, das würde mich auch. Nein! Scheisse! Scheiße. Fuck off! Ah, ich muss noch zählen. Hä? Eins, zwei, drei. 3, 3. Was machst du? Das Ding ist, es bringt dir nicht, wenn du einen Schneeball rührst. Irgendwann trifft sie dich schon. Nope. Schon wieder, ich schwör. Ja, bitte. Ja, hast nicht. Meine Fresse. Da, dort ist er. Ich hab mich nicht gesehen. Du nicht, was ich nicht gesehen hätte. Wo könnte er echt sein? Ach doch, jetzt sehe ich mich, glaub, gesehen. Ich versuche Sneak Attack. Okay, down. Ja, okay. Ja, offensichtlich kann ich ja nicht sehen. Ich bin von unten. Weißt du, ich hatte dich schon von Anfang an gesehen, als du dort hinten bei der Kamera warst. Ah! Und ich so, Hast du ja, gesehen? tu mal so, als ob ich dich nicht gesehen hätte. Hey! Fast. Oh, come on. Oh shit, der geht noch. Ich tue nur pranken, weg. Yo. Ich geh fast auf den Latz, weißt. Nein! Ah, oh mein Gott, ich hab ihn gefunden. Damn, Leute, schaut das an. Ich habe das Gefühl, er hat gerade irgendetwas gefunden, weil er hat UDM geschrien. Oh, das wär so geil gewesen. Habe ich ihn getroffen? 2, 1. Okay, die Kamera hat abgeschaltet. Ich habe gerade vor kurzem getroffen. Neuer Stand ist 2, 2, Scheiße. Ah Mann! Ah nein! Scheiße! Au einfach ab. Oh, Headshot! Ich habe gewonnen. Okay, er hat gewonnen. Es war anstrengend gewesen. Boah. Jetzt kommt halt der langweiligste Teil, nämlich schauen, wo die Darts sind. Das macht null Spaß. Ich bin so extrem müde gerade. Meine Schuhe haben so fett durchgelassen. Aber es war verdammt lustig gewesen zum Filmen. Darum würde ich sagen, wenn euch das gefallen hat und wenn ihr nochmal so etwas wollt sehen, dann lasst doch einfach gerne ein Like da. Sorry, ich bin mega außer Puste. Boah. Aber ja, würde ich einfach sagen, das war es mit dem Video. Wir suchen jetzt alle Darts und gehen dann heim, weil es ist schon fast halt, ja, es ist 10 vor 5. Darum ja, würde ich sagen, wäre es mit dem Video. Und ich sehe euch nächsten Montag zu einem Video, das wieder normal ist im Zimmer, glaub's. Ja. Ciao zusammen! Oh, geil. Russ.